Oh, und wer bist du? Und du? Oh, wie schön! Ist das vielleicht eine Schnecke? So bunt und groß. Hey, runter von meinem Häuschen. Das ist doch keine Bank, um sich auszuruhen. Hallo? Ist da jemand drin? Ja, ich, Rufus. Und du hast auf meinem Schneckenhaus gesessen. Schneckenhaus? Bist du eine Schnecke? Hast du dein Haus immer dabei? Ja, aber ich kann keine Besucher empfangen. Dafür ist es zu klein. Und tschüss, war nett, dich kennenzulernen. Finde ich auch. Mach's gut. Ach, ich bin übrigens Maya. Ich höre was. Was ist das? Hat der viele Arme? Oh. Frau Cassandra, Maya ist nicht mehr da. Was? Gute Güte, diese kleine Biene macht mich noch verrückt. Maya? Maya! Ihr wartet hier auf mich, ich suche sie. Maya! Gefällt dir meine Musik? Ich bin Flip, der Grashüpfer. Und wer bist du? Ich bin Maya. Das klingt sonnenschön. Was ist das Bunte da oben? Es ist keine Schnecke, das weiß ich. Das ist ein Regenbogen. Ein Regenbogen? Ich erzähl dir eine Geschichte darüber. Seine Mutter ist die Sonne und sein Vater ist der Regen. Maya, ich hab dir doch gesagt, du sollst nicht wegfliegen. Das ist gefährlich. Tut mir leid, aber ich will nicht in den Stock zurück. Hier draußen ist es viel schöner. Wenn du alt genug bist, um eine Sammelbiene zu sein, kannst du jeden Tag mit den anderen ausschwärmen, um Nektar zu sammeln. Keine Sorge, Maya, wir sehen uns bald wieder. Und dann erzähle ich dir die Geschichte. Ich freue mich schon darauf, Flip. Bis dann. Frau Cassandra? Ja, Maya? Es war wunderschön auf der Wiese. Am liebsten wäre ich dort geblieben. Maya, Bienen leben in einer Gemeinschaft mit anderen Bienen. So ist das nun mal. Naja, ich möchte lieber in einer hübschen Blume schlafen. Oder ein Haus auf meinem Rücken haben und leben, wo ich möchte. Irgendwo auf dieser kunterbunten Wiese. Aber du bist eine Biene und Bienen leben und arbeiten in einem Bienenstock. Und jetzt, Maya, wird es Zeit zu schlummern. Gute Nacht. Gute Nacht. Maya? Ja? Möchtest du wirklich auf der Wiese leben? Oh ja. Ich denke, ich werde davon träumen. Aber ich will nicht, dass du uns verlässt. Ich will lieber, dass du hier bei mir bleibst. Gute Nacht, Willi. Gute Nacht.